Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge GTA Vice City. Es klingt einfach immer noch geil, das anzumoderieren. Ich kann es kaum glauben. Wir sind zurück in Miami, aka Vice City. Und die Stadt, wo die Leute gegen Bäume säckeln und die Polizei mit Gauner schlägelt. Ist das eine Frau? Oder komisch? Okay. Gib ihm, gib ihm. Gib ihm. Warte, vielleicht braucht er Hilfe. Komm. Oh. Nein, nein, hey, ich habe dir nur geholfen. Hey, Kamera. Hey, lass mich da sein. Digga, ich habe eine Knarre. Lass mich da sein. Lass mich da sein. Du machst mir ja nicht nachher. Ciao. Ja. Wir haben kein Gefährt mehr. Wir brauchen dringend irgendwie. Hey, Bibi, wie wär's? A mí no se me olvida la Au. cara, hijo puta. Gut, tschüss. Oh ja, komm, komm. Oh, nein, nein, nein! Nein! Tommy Vercetti is an innocent man. Ja, okay, gut, dann hätten wir das auch mal gezeigt, was passiert, wenn wir. Nein, jetzt haben sie mir die Knarre weggenommen. Und Geld. Ah, nein. Ja, gut. Jetzt haben wir auch mal gezeigt, was passiert, wenn wir verhaftet werden. Richtig unnötig. Aber ich glaube, wir rächen uns jetzt auch gleich wieder, weil da hinten liegt nämlich, was liegt da noch rum? Was ist das? Ach, Granaten. Nice. Und ich habe noch so einen Plan. Schade. Wie sieht es hier aus? Ja moin! Jetzt haben wir nämlich, glaube ich, eine Schrottflinte von ihnen. Weil in dem Polizeiauto jetzt immer eine Schrottflinte. Warte, das können wir mal testen. Ja moin! Nice. Eine Schrottflinte und wir haben ein Polizeiauto. Geil. Gut. Schön, seid ihr wieder mit dabei. Ich glaube, ich habe es noch gar nicht gesagt. Ich hoffe, ihr seid auch so in gute alte Zeiten. Wasserhölle. Okay, das sind nicht die besten Polizeiauto. Kann ich mal weg. Wow, weg! Okay. Seid hier im alten Zeitenflair. Oh, nice. Und genießt es dann mit mir. Nothing like a relationship between a man and his dog. Und wir sind im Ken. Hey. Oh. Sorry für meine Steuerung, ich muss wirklich sehr wieder reinkommen. Es ist ganz furchtbar. Und wir gehen schauen, wie es weitergeht mit unserer Ware, die verschwunden ist. Oh. Oh, for God's sake, it's you. Oh, jeez. I'm gonna need new pants. Hey, those psychos from up north, they've been on the horn, and they're coming down here soon. Now, where is the goddamn money? Relax, relax. We're not at that part Oh, I thought that you were taking care of this. I really did. And now those Guidos say we gotta do them a favor. Yet. You mean I gotta do him a favor? Oh, of course that's what I mean. Do I look like I can intimidate a jury? I couldn't intimidate a child, and believe me, I've tried. Now look, it's either that or Forelli's cousin Giorgio gets 5 years for fraud. You gotta take these guys out! I understand. Help the jury change their minds. Don't worry about it. No! I tried that! The jury case didn't go so well. So make them change their minds. All right, more crap to wipe up. What did I do wrong in a past life? Ja, das frage ich mich auch. Ich weiss zwar. Ah, okay. Dieser Hammer wäre. Dumb Florida moron. You never catch me on the welfare line. Dann nehmen wir den mal mit und ich weiss zwar jetzt nicht, um welchen Fall das es geht, aber wir müssen jetzt auf jeden Fall irgendwelche Geschworenen einschüchtern. Ich habe es nicht ganz verstanden. ¡Este huevo tiene sal! ¡Ay, ay, ay! Kamera. Da ist das Radio. Das ist okay. So, Karte. Genau. Da unten ist einer, also rechts und da oben. Gut. Mein Kästchen hat sich irgendwie... Nein! Nein, mein Kästchen hat sich verabschiedet. Mist! Das darf nicht wahr sein. Nicht jetzt während der Aufnahme, bitte. Da, komm schon. Was ist jetzt los? Ja, ja, wir sind wieder da. Gut, angenehm. Aber jetzt wirklich keine Ahnung, was für eine Phase sie ist. Wahrscheinlich jetzt gar nicht mit uns zu tun, wir müssen einfach mit keinem Gefallen machen. Mal schauen, also wir dürfen sie nicht töten. Wir müssen sie einschüchtern und wir haben einen Hammer bekommen. Das heisst, ich glaube, wir bearbeiten sie alt März da. Ein bisschen mit dem Hammer, he? Mal irgendwie. Der sieht es gar nicht, wenn wir die Karre voneinander nehmen. Das interessiert den nicht. Homie, ich lege gerade dein Auto. Ui. Machen wir jetzt das Richtige? Also, wir haben einen Hammer und wir sollen sie nicht töten. Also gehe ich mir schwer davon aus, dass wir einfach so ihre Karre voneinander nehmen. Also habe ich es immer in Erinnerung. Aber ich will noch den reinpfeffern. Hey, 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 nein, du gehst nie nach Hause. Not guilty, understand? Good. Okay. Ah, jetzt hat er gemerkt, dass wir sein Auto geschrottet haben. Alles klar. Gut, let's go. Wow. Das ist schön, wieder zurück. Ich weiß nicht, ob man das nachvollziehen kann, die Gefühle, die in mir aufkommen, wenn ich durch die Stadt fahre hier, wenn man das Spiel nicht selber in Kindheit gespielt hat. Es hat sicher solche dabei, die jetzt denken, what the fuck, was ist mit ihm, die Grafik, das sieht jetzt im Kotzen aus, was soll der Scheiß. Aber glaubt mir, wenn ihr das Game in eurer Kindheit durchgesucht habt, dann versteht ihr. Ui, voilà. Und für alle anderen, ich habe ja noch andere Videos. Und es kommen auch gleich noch andere neue Sachen. Oh, nein, ich hab mir jetzt den Kopf gesehen. Oh shit. Das könnte nervig werden. Okay. Schrottet das Auto. Aha. Ach so. Ja, jetzt müssen wir pressieren, bevor es Cops kommt. Schön rundum. Ich hoffe, jetzt dreht nicht das Mausklicken hure laut drauf bei euch. Es tut mir leid. Draufbleiben. Nein. I can't believe this is happening! Remember, guilty is a dirty word. Okay. Ja, Mission erfüllt. 400 Stutz verdient. Zwei Geschwemmige einschüchtern. Easy going. Dann machen wir wieder einen Abflug. Richtig. Oh shit, hier haben wir ja oben. Was ist das? Telefon. Hey Tommy, it's Sonny. How's the suntan? I ain't got no suntan. We ain't got my money either, so I'm one of them myself. What are you doing? So tell me, Tommy, what are you doing? I'm looking for the money, Sonny. Don't worry. I am worrying, Tommy. That's my style, because I seem to have this problem in my life with unreliable people. Don't be an unreliable person, Tommy, please. Do us both a favor. I'm looking forward to hearing from you. Ja, das ist Sonny, wird langsam scheissig. Und wir Transport haben. Jetzt habe ich hier etwas gegessen, das habe ich mal herausfinden. Moin! Oh, was habe ich gesagt? Das verstecktes Päckchen. Nice, okay. Geht nicht. Okay, und du willst die Töpfe wieder, gell? Kannst du knicken, Bro. Okay. Nein, nein, nein. Komm. Bleibt jetzt einfach so stark, ey. Warte mal. Wow. Nein, jetzt warte, einfach schießen. Ich bin draussen. Und tschüss. Scheiße, nein, Granate. Falsche Taste. Telefon. Hilfe. Hilfe. Ja, warte. So. Nein, nein. Scheiße. Hickory, were you born in Florida? Muss ich aussteigen, jetzt das Telefon abzunehmen. Jetzt ist das Telefon weg. Na toll. Naja. Years, which is a very long. So, ich weiss, hier vorne so ein Monster stand. Dann haben wir noch mit. Wow! Yes! $43 Bonus! Ah, 100 Bonus! Nice! So. Wir gehen zurück zum Ken Rosenberg. Wir schauen die Mission an. Ich würde sagen, die Mission, die ich verfolge, ist am Anfang gut. Ja moin! Oh, nein. Lass mich sein, du. Lass mich sein, Bro. Oh. Lass mich sein. Bro. Ah, It goes without saying. Tommy, any progress? No. Tell me later. Tommy, this is Avery Carrington. I believe you met at the party? Not in person. Howdy. Avery here has a proposition. Haven't we got other things on our mind? I'm trying to keep the wolves from the door. So could you please cut me some slack? I'm stretched like a wire, and even if I'm dead by the end of the week, I'd like to think that I didn't die poor. Now just calm down, both of you. Son, you help me, and any greaseballs giving you a hard time, I'll see to it they take a long dirt nap. Okay. What could I do for you? This delivery company's got its depot on some prime land. They won't sell. They're hanging on like a big old prairie rat. So we gotta go in there and smoke that vermin out. Head on down there and stir up a hornet's nest. The security will have their hands full, and then you can sneak in and put them out of business. And you could drop by Raphael's for a change of clothes. You might be there a while, but yeah, go for it. Should be a riot. If the balls drop like they should, stop by my office sometime. Who are these pricks anyway? Lawyer pricks, rug-wearing pricks, surrounded by pricks. Ja gut, wir haben einen neuen Auftraggeber. Oh. Und wir haben immer noch Cops. Ey. Shit. Jetzt hat aber so Sterne gehabt, man kann nicht durchlaufen. How you doing? Wir können im Säckeln, hä? Haben wir Ausdauer? Okay. Krass. Ja, da vorne können wir uns irgendwann mal umziehen. Oh. Der Kopf kommt mit. Hey, dann mach ich's nachher. Scheiße. Nein. Nein. Schnell. Warum kann ich nicht mehr schnell säckeln? Komm jetzt, Tommy. Samir, lauf, Tommy, lauf! Lauf! Yes. Gut. Und wir sind umgezogen zum Bauarbeiter. Mhm. Und dann gehen wir mal ein bisschen rumstenken. Dann sind wir den Stern los. Yes. Ja moin, jetzt kennst du mich nicht mehr, hä? Jetzt wird ich aber das Auto. Und hier sind wirklich ein bisschen viele Cops rum. Ja, die schauen nicht. Da will ich schnell lernen da. Danke, Mutter. Danke schön. We have Barry Stein. Aber wahrscheinlich gibt es Lampen, darum nehmen wir es gescheit. So. Ja, moin. Was steht da los? Da geht's lang. Kommen wir da rein? Kommen mindestens 4 Arbeiten scheitern, um einen Aufruf zu starten. Ja, ich glaube, das bringen wir her, aber ich glaube, dann haben wir besser wieder die Musik haben. Also, die sind im Streiken und im Eskalieren, jetzt machen wir da lang. Komm mal. Ein paar Schnurren da. Da ein paar Schnurren, ein paar Schnurren und Schlägerei. Oh. Scheiße. Jawohl. Komm ruhig, gib dir halt. Yippie-yay! Boom! Explosion ist es. Hey, klar, sie haben keine Angst vor mir, ich schiesse ja nur mit Knarren raus. Komm noch dran, Alter. Lass mich mal in Ruhe! Nein, nein! Baute! Ja. Fail! Ah, genau, da hat man auch ins Taxi können. Und kann wieder zur Mission. Ah, wir müssen jetzt wirklich alles nochmal machen. Ah, warte, jetzt kann ich das Telefon abnehmen. Get to the payphone next to the mall in Washington. Okay. Ja, das haben wir jetzt schon gesehen, das können wir jetzt überspringen. Shit, es wird schwieriger, als ich gedacht habe, mit dieser Steuerung. Ja, moin! Mit dieser Steuerung und Missionen machen und alles. So. Das kann lustig werden. Ich muss dann gleich nochmal die Steuerung ein bisschen überarbeiten, weil ich jetzt wahrscheinlich keine Chance habe. Aber mein Problem ist ein bisschen, dass ich mit dem Kästchen nicht zielen kann, weil es unmöglich, also Kamerasteuerung und Ziel. 99 Luftballons! Ich kann einfach immer drüber singen, der wird ja auch nicht geklemmt wegen Copyright. So. Nein, eben, Zielen mit dem Kästchen im Ding der Unmöglichkeit. So. Schlägle, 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 Schlägle. So, ja. Nichts. Schlägerei und ich verpisse mich. Nein, jetzt habe ich natürlich keine Knarre mehr. Aber er hat eine Knarre. Homie. Hey, Das Dorfbox. Hey, Alter, der knallt uns einfach ab. Digga, hau ab. Scheiße. Shit. Wir brauchen dann seine Knarre. Hey, jetzt lass mich mal in Ruhe. Ist doch gut. Wo ist der andere Homie da? Hier. Wir brauchen dann seine Knarre. Ja. Chain Moves. So, jetzt aber 59. Lass mich durch. So, jetzt wird mir aufgehört. Jeder, der Alte, wie viel, kommt auf mich los. Hört mal auf. So, jetzt nehmen wir mal den Karren hier und stellen ihn über. So, in der Hoffnung, dass er explodiert, wenn wir da drauf schießen. Rausnehmen, nein, jetzt kann ich nicht. So, ab. Der explodiert auch noch, oder? Yes. Mission erfüllt, Sternwerk, $1000. Geil! Und die Schläger. Und wir können jetzt Auftrag vom Avery Carrington annehmen. Nice, ist unsere Rolle noch da. Perfekt. Und ich glaube, das wäre so gewesen für die heutige Folge. Oh! Hey! Was ist mit dem? Was ist mit dem? Hau ab! Hau ab, ich muss telefonieren. Hola, is this Mr. Vercetti? Yeah. This is Cortez. You were at my party? Yeah, I remember. Mr. Vercetti, it was a most unfortunate incident that happened when you've been sealed. I know. I want you to know me and my people are doing their utmost to get to the bottom of it. If you'd like to talk to me more privately, you can find me at the boat. Huh? Okay? Good day, señor. Okay, und wir können jetzt zum Mr. Cortez. Kannst du uns mal in Ruhe lassen, du Spacko? Was ist mit dir? Der, der da ein paar schnell. Hier, gib dir. Eigentlich kann ich über was moderieren und dann läutet das Telefon und der holt mir auf die Fresse und das ist doch noch einer mehr gewesen auf die Fresse. Die anderen sind jetzt alle weg oder was? Okay. Gut, ich wollte nämlich mal overall steigen. La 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 la. So. Und ich würde sagen, merci fürs Einschalten, schön seid ihr mit dabei gewesen. Ich hoffe, das Vice City Let's Play gefällt euch. Wenn ja, dürft ihr gerne einen Daumen gegen da lassen. Dürft ihr auch gerne etwas kommentieren. Falls ihr es noch nicht gemacht habt, könnt ihr gerne meinen Kanal abonnieren. Und ich würde sagen, bis zum nächsten Mal. Bis gleich, Zimochi. Ciao!